Chaque vie sur cette terre collabore activement à la création d'une place au soleil pour chacun. Cette relation est au cœur de notre histoire. Notre pays offre une si grande diversité de terres. Les femmes et les hommes qui préservent ce riche patrimoine sont fiers du fruit de ce travail issu d'une longue tradition culturelle. Pour tout un chacun qui pense qualité, notre regard se tourne rapidement vers le travail de nos agriculteurs. Découvrons l'engagement des personnes qui cultivent ces valeurs au quotidien. Am Morgen, wenn ich da bei den Kälbchen oben bin und die laufen durch die Kreten oben durch, dann schnell einen Moment, 5 Minuten herstehen, ein bisschen schauen. Und dann bin ich einfach zufrieden. Und das ist dann auch das, was ich brauche. Ich habe sehr gerne Kontakt mit dem Fach und auch Maschinen. Und einfach die Landschaft. Man hat einen grösseren Landschaftspfleger, sagt man dann. Oder? Und ja, mit Leidenschaft dahinter. Contadino lo sono diventato perché mio papà era già venuto qua nella fattoria vecchia nel 64, quindi avevo 10 anni. È una passione che mi ha preso da subito, specialmente l'allevamento degli animali. E l'ho sempre fatto con una grande passione. Oggi 63 anni, io spero di andare avanti, se Dio mi dà la buona salute, almeno fino a 80 anni. Also wenn Kinder hier ankommen oder Schulklassen oder Lehrlinge schauen können, noch sehen, es ist schon eine andere Realität, als sie sich vielleicht vorgestellt haben, was das heisst, Milchproduzent sein oder Tierhalter. Weil es eben ein 365-Tage-Job ist und ein Teil schrecken vielleicht dann schon ein bisschen, was es alles dahinter steckt. Ja, mit den Schweizer Produkten können wir halt auch unsere Nachhaltigkeit sehr gut ausweisen, vor allem eben jetzt gerade in der Alpwirtschaft, wo wir wirklich aus den Gegebenheiten, die wir haben, das Beste herausholen und ein hervorragendes Produkt herausbringen. Es ist eine strenge Zeit, man muss einfach Freude haben an dem, was man auch hat, hier oben. Für mich bedeutet es sehr viel, hier oben zu leben, das ist in einem innen. Also das muss man sich angeboren haben, sonst kann man das nicht verstehen. Wenn der Konsument ein Schweizer Produkt kauft, dann kann er davon ausgehen, dass der Qualitätsstandard sehr hoch ist. Wir haben durch unser Kontrollsystem und durch unsere Anforderungen von der Gesellschaft, aber auch von der Politik an uns sehr ein hohes Niveau. Ich denke, das ist weltweit einzigartig im Bereich Tierschutz, aber auch Gewässerschutz. Wir produzieren wirklich hervorragende Produkte, wo es sich auch lohnt, den Preis dazu zu zahlen. Wir decken eigentlich das gesamte Spektrum vom Verkauf abdecken. Wir haben auf der einen Seite unseren Hofladen und unsere Marktstände, das heisst, es ist der Direktverkauf. Wir verkaufen aber auch andere Hofläden, das ist ein sehr wichtiger Part. Die anderen Hofläden sind dankbare Kunden, weil sie genau wissen, wie schwierig es ist zu produzieren. Dann der dritte Bereich, den wir haben, ist der Grossverteiler an und für sich, der herkömmliche Weg, wo die meisten Produkte hingehen in der Schweiz. Wir beliefern den Migros und den Coop. Und dort hat man einfach ein bisschen das Problem mit den Preisen. Man kann zwar eine grosse Menge liefern, man hat Bestellungen von 3, 4, 5, 6 Paletten aufs Mal, aber der Preis wird diktiert. Also die Milchproduktion wird eben Morgen und so oben melken und dann alle 2 Tage kommt der Lastwagen von der Mu, der die Milch abholt und als Milchhändler auftritt und die Milch eigentlich an die Verarbeiter weiterverkauft. Und das ist vor allem eben bei der Milchviehhaltung, das ist eine Passion. Alors pour moi, l'agriculture doit être nourricière. C'est à mon avis le b.a.-ba. Si les gens prennent conscience que c'est important de se nourrir localement et de manger des produits suisses, eh bien je pense que la durabilité elle va être maintenue. Le consommateur genevois a vite fait d'aller consommer du côté français pour un meilleur rapport qualité-prix.
Mais finalement, il faut aussi qu'il comprenne que s'il gagne sa vie du côté suisse, du côté genevois, il faut qu'il introduise son argent dans l'économie locale. Sinon, à un moment donné, il y a tout le monde qui descend d'un échelon. Mais j'aimerais mieux que le client se rende compte que des fois, ce n'est pas possible ce qu'il demande. Pourquoi produire en Suisse? Parce que c'est primordial. Aujourd'hui, j'aimerais pas que mon pays soit dépendant de n'importe quel autre gouvernement ou autre pays au monde dans l'alimentaire, dans l'alimentation. On voit que les gens ils ont une confiance dans les produits de la ferme et c'est très important justement de pouvoir garantir cette sécurité. Das Schöne am Bauern, denke ich, der Bezug zu der Natur. Und es tut einem immer wieder auch einfach so bewusst machen, dass wir so abhängig sind vom Wetter, von den Jahreszeiten. Und das holt einem immer wieder so zurück auf den Boden. Und auch, dass man sieht, wir sind ein Teil von etwas ganz, ganz Grossem. Und wir können vieles nicht selber bestimmen, auch wenn wir es meinen. Als Bauer lebst du extrem mit den Jahreszeiten. Mit dem Kommen, mit dem Verwachen im Frühling. Alles kommt, du musst selber auch verwachen, musst auch Gas geben. Der Sommer ist eine strenge Zeit. Im Herbst merkst du, wie es wieder retour geht. Du kommst langsam wieder zur Ruhe. Du gehst mit dieser Bewegung. Nachhaltigkeit ist in der Landwirtschaft speziell greifbar. Wir können es in einem Satz eigentlich sagen. Nachhaltig ist es dann, wenn alle Generationen, die nach uns kommen, nie sagen, sie müssen auf Kosten von unseren Fehlern leben. Dann ist unser Leben nachhaltig. Der Boden ist für mich eigentlich das wichtigste Gut, das wir haben als Gemüsebauer. Wir pflanzen die Boden und wir ernten nachher aus dem Boden. Und das ist für uns A und so. Ein gesunder Boden gibt ein gesundes Produkt. Und wenn der Boden ein Problem hat, dann merkt man das sofort. Als Biobetrieb abheben wir uns ein bisschen abheben von der herkömmlichen Landwirtschaft. Und für mich sind eigentlich sehr wichtige Punkte, dass wir das sogenannte Nachhaltige, das ja heute ein abgedroschenes Modewort ist, dass wir das eben wirklich einhalten wollen. Wir wollen eigentlich unsere Produktion so aufstellen, dass meine Kinder, die jetzt 4 oder 6 sind, dass die nachher auf dem gleichen Boden, den ich jetzt noch 20 Jahre brauche, nachher auch noch produzieren können. Ökologie bedeutet für mich, dass man wirklich nachhaltig ist, dass man nicht einfach schaut, was wir jetzt haben und das nutzen wir jetzt aus, was wir können, dass man auch weiter schaut. Man kann sagen, dass man auch pflegt das, was man hat, dass man das möglichst lange so haben, wie es jetzt ist und dass man es dann noch verbessern kann, oder? Mit Tieren arbeite ich gerne, weil es ist halt nicht wie eine Maschine. Die Tiere funktionieren, die haben noch einen eigenen Kopf. Auch noch eine Maschine kann man bedienen, dann kann man den Knopf drücken und die läuft, wie sie muss. Und eine Kuh macht halt manchmal auch. Ja, oder allgemein Tiere, die machen nicht immer das, was man will, aber wenn man sie richtig hat, kann man sie ziemlich gut steuern. Und die versuchen auch einem, es möglichst streng zu machen. Ich gebe dem Tier alles, was ich kann, was wir ihnen bieten können. Super Weiden, immer frisches Gras. Und dass wir vom Tierschutz her alles bieten können, was wir können. Die Tiere sind 10 Monate bei der Mutter. Geht mit ihnen mit, fressen Gras ein, Heu, Silo, was es gibt, und trinken bis das letzte Milch. Mit 10 Monaten werden sie geschlachtet. Und dann verkaufen wir viel als Mischpaket, wirklich, wo einfach alle Teile von dem Tier verteilt werden und dann kann man so Mischpaket kaufen. Eine schöne Zeit verbringen. Es ist wohl eine kurze Zeit, aber in der Zeit, die sie hier auf dem Betrieb leben durften, hat es gut gehabt. Es gehört zum Prozess, zum Kreislauf, wo wir drinnen stecken. Ich habe meinen Kindern auch erklären,
Ein Gras, eine Blume ist auch ein Lebewesen. Das gedeiht auch, das blüht. Und irgendwann ist das Leben halt zu Ende. So schön an dieser ganzen Geschichte ist wir Menschen bestimmt, wenn das Leben zu Ende ist von diesen Tieren. Aber es gehört halt zu diesem Bewirtschaftungsprozess. Ja. Ich betrachte mich als Landschaftsgestalter, weil ohne Bauern gäbe es kein Kulturland. Ohne Bauern wäre hier alles Wald, oder? Das ist Landschaft. So bist du als Bauer damit konfrontiert, mit Hangneigung, mit Niederschlag, mit Jahreszeiten und mit der Bodenbeschaffenheit. Da geht letztlich die Landschaft und du als Bauer bestimmst die wesentlich mit. Du kannst die gestalten wie ein grosser Landschaftsgarten. Das ist unsere Verantwortung, ist eine Chance, eine Qualität, aber ist auch gegenüber der Bevölkerung sind wir eigentlich in einer grossen Verantwortung stehen wir da. Les leçons du passé montrent que tout ce qui nous unit nous rend forts. Si nous prenons du temps, nous réalisons que chaque chose est le résultat d'un travail harmonieux et respectueux envers la nature. Elle est notre jardin, la nourriture sur nos tables, un lieu d'évasion et de refuge. Ce sont nos terres, et il est de notre devoir de préserver leurs richesses pour que nos enfants et petits-enfants puissent en profiter. Tout ce que nous recherchons existe déjà. Nos paysans sont proches de nous pour nous nourrir. Aujourd'hui et demain.